Das sind die besten Mitarbeitergeschenke für alle Leute in der Pflege. Warum ist das so? Vielen Dank für dein Interesse. Wir schreiben es Ihnen an mit Danke. Wir tun das Logo von dir drauf oder wieder so ein Symbol für jeden Job. Deine Mitarbeiterinnen, die Mitarbeiter sind heim und sagen: „Wow, ich habe noch nie so feine Pommes gehabt, ich habe noch nie so gute Herdöpfel gehabt.“ Oder auch, jetzt sehen sie wieder da im Coop, ich sehe sie im Volg, ich sehe sie im Spar, ich sehe sie irgendwie überall. Und jedes Mal kommst du in den Sinn. Und das ist doch genau der Sinn und Zweck von einem Mitarbeitergeschenk. Du kannst es verschenken auf die Weihnachten, du kannst es verschenken auf den Geburtstag, du kannst es eigentlich immer verschenken. Und das ist das andere Geniale. Da ist etwas, das wirklich nützt, wo man brauchen kann und wo bekannt ist und dich automatisch zum Mund-zu-Mund-Propaganda macht. Ich habe noch ein paar Slots frei zum Abfüllen. Bist so gut, mach da unten deine Kontaktdaten rein und ich melde mich bei dir mit einer persönlichen Offerte. Love, Peace und Herdöpfelgewürz, dein Stedi.